There's a word in Korean, inyeon. It means providence or fate. Do you believe in that? That's just something Koreans say to seduce someone. Das ist der Trailer zum Film Past Lives, der neueste Streich von der Produktionsfirma A24. Falls euch dieser Name erstmal nichts sagt, viele Filme von A24 kennt ihr bestimmt. The Whale oder Midsommar haben die zum Beispiel produziert. Und auch den Film Everything Everywhere All at Once, der ja dieses Jahr gleich 7 Oscars abgeräumt hat. A24 gelingt da seit ein paar Jahren etwas, was sonst keinem Studio so richtig gelingt. Sie finden so eine eigene Filmsprache und bauen sich damit eine riesige Fanbase auf, die im Grunde immer dann ins Kino geht, sobald auf dem Film A24 draufsteht. Ein Teil dieser Erfolgsgeschichte ist sicherlich auch die Musik. Und für den neuen A24-Film Past Lives, da hat die Musikerin Sharon Van Etten einen Song beigesteuert. Mehr dazu hört ihr jetzt. Hier ist der Popfilter am Mittwoch, den 14. Juni. Ich bin Gregor Schenk. Hi. Die US-amerikanische Musikerin Sharon Van Etten, die kann auf eine ganz schön beeindruckende Karriere zurückblicken. Seit gut 15 Jahren macht sie mittlerweile Musik, 6 Alben bringt sie in dieser Zeit raus. Dazu kommen Features mit The National oder Angel Olsen. Hier mal einer ihrer bekanntesten Songs, Every Time the Sun Comes Up. Man merkt hier schon, so kraftvolle Balladen, das sind Sharon Van Ettens Spezialität. Das war aber nicht immer so. Anfangs erhält sie ihre Songs noch ziemlich minimalistisch. Oft nur eine akustische Gitarre und ihre Stimme, so klassischer Folkpop also. Mittlerweile sind die Arrangements aber oft ganz schön opulent. Da kommt dann ein Klavier dazu, Streicher, Orgel oder auch mal elektronische Sachen, wie zum Beispiel hier im Song Comeback Kid. Ja, da steckt schon eine ganze Menge Dramatik in der Musik von Sharon Van Etten. Es geht um die großen und die kleinen Gefühle, melancholisch, aber doch auch hoffnungsvoll. Zum Film Past Lives passt diese Atmosphäre auf jeden Fall ziemlich gut. In dem Film, da geht es nämlich um 2 Kindheitsfreunde, die in ihrer Schulzeit in Korea ineinander verliebt sind. Das Leben verläuft für die beiden dann aber sehr unterschiedlich und der Kontakt bricht ab. Mehr als 20 Jahre später treffen sich die beiden dann in New York wieder und fragen sich, wie das Leben wohl verlaufen wäre, wenn sie ein Paar geworden wären. So, und ohne jetzt zu viel zu spoilern, im Abspann, da läuft dann der Song von Sharon Van Etten. Die schreibt dazu auf Instagram das hier. Quiet Eyes, so haben wir den Song genannt. Das war unser Versuch, die Unschuld der Jugend, die Trauer des Verlusts und die Akzeptanz der Gegenwart zu verkörpern. Es geht um Erinnerungen, Liebe, um Freundschaft. Ich kann es kaum erwarten, dass ihr euch Past Lives anschaut. Den Song hat sie zusammen mit Zachary Dawes geschrieben. Der spielt unter anderem auch bei The Last Shadow Puppets. Der Film Past Lives kommt dann im August bei uns ins Kino. In den Soundtrack könnt ihr jetzt aber schon mal reinhören. Hier sind Sharon Van Etten und Zachary Dawes mit Quiet Eyes. Calling memories of love.
Den Song Quiet Eyes, den haben Sharon Van Etten und Zachary Dawes für den Film Past Lives geschrieben. Der Rest des Soundtracks stammt übrigens von Christopher Bear und Daniel Rosen von der New Yorker Band Grizzly Bear. Das war der Popfilter für heute. Wenn ihr keine Songempfehlungen mehr verpassen wollt, dann abonniert diesen Podcast am besten. An dieser Folge beteiligt waren Yannick Köhler, Benjamin Zerdani und ich, Gregor Schenk. Bis morgen.